Hey Leute, willkommen zur neuen Folge von Just Rolled In. Ein Kunde kam vorbei, nachdem er selbst einen Generator eingebaut hatte und sein Auto auf der Autobahn liegen geblieben war. Das Auto läuft. Hält das Auto nicht. Also habe ich einen anderen BMW gekauft und der Verkäufer meinte, er verliert Öl und braucht wahrscheinlich einen neuen Motor. Stellt sich heraus, der Kurbelgehäuseentlüftungsventil-Schlauch ist gerissen. Sie fürchteten, dass das Öl knapp wird. Ja. Das ist ein 20-Liter-Eimer. Dieser Strom fließt weiterhin kräftig. Der Kunde sagt, er ist gegen einen Bordstein gefahren, hat das Lenkgetriebe ersetzt und möchte eine Achsvermessung. Er hat auch gesagt, ich soll die Scheinwerfer überprüfen. Sie funktionieren nicht. Der Kunde beschwerte sich, dass sein Auto sich zufällig ausschaltet. Beim Starten des Motors klang er so. Sie bemerkten, dass das Öl völlig silbern war. Dieses Fahrzeug kam mit einigen Reifenproblemen hereingerollt. Der Kunde sagt, dass beim Überfahren von Bodenwellen ein Geräusch zu hören war. Weißt du, ich frage mich warum. Ich verstehe wirklich nicht, warum sich alle über die Porsche-Lichtmaschinen beschweren oder was das Problem ist. Denn sobald du alles entfernst, sind sie im Grunde einfach nur... Genau hier. Also Einfach. Der Kunde sagt, dass aus seinem Motor ein seltsames Geräusch kommt. Das hat der Techniker gefunden. Heute steht ein 08er Cadillac STS auf der Hebebühne. Die Schraubenfeder hat sich verabschiedet. Dieses Auto wurde ohne Ölwechselaufkleber gebracht, sodass der letzte Ölwechsel unbekannt war. Das hat der Techniker festgestellt. Jedes Mal, wenn Kunden reinkommen und ich den Ölmessstab ziehe, wie du siehst, was ist das? Verdammt. Es ist komplett klarer Schlamm. Jetzt schauen wir mal, wie der Öldeckel aussieht. Schlammig. Ja, heute kam eine Frau zum Reifenwechsel. Die Werkstatt stellte fest, dass alle Reifen unterschiedlich groß waren und überzeugte sie, alle 4 zu wechseln. Beim Reinbringen des Autos hörten sie ein lautes Geräusch und stellten fest, dass die Radnabe kaputt und die Antriebswelle frei war. Sie haben auch bemerkt, dass alle ihre Reifen extrem schlecht ausgewuchtet waren. Es ist so schwer beschädigt und wegen des Ballons. Und sie kann die Teile nicht besorgen. Um es zu reparieren, ist. Das ist ziemlich schlimm. Der Kunde berichtet, das Fahrzeug stoppte unerwartet. So etwas kann passieren, wenn ein kleines Ölleck ignoriert wird. Weißt du, wenn ich ein Automobilingenieur wäre, würde ich einen Trichter um den Ölfilter herum entwerfen, damit das Öl bequem am ganzen Rahmen heruntertropft, nur um die Leute zu ärgern. Bravo. Ihr habt meinen Humor. Dieser klassische Mini kam mit der Beschwerde, dass sein 848 cc Motor jedes Mal ausgeht, wenn die Kupplung gedrückt wird. Das ist alles, was von den Axiallagern bleibt. Und das Beste daran ist, dass es dafür keine Ölwanne gibt. Das ist das Getriebe. Also machen wir auch eine Getriebeüberholung.
Ich zähle die Tage, bis mein Wagenheber versagt und das Auto mich zerquetscht. Schon Tag 5. Ein Chrysler Sebring von 2008 kam zur Bremsenprüfung. Die Werkstatt stellte fest, dass der Hauptbremszylinder leer war. Beim Abnehmen der Vorderräder fehlte auf der Fahrerseite der äußere und auf der Beifahrerseite der innere Bremsbelag. Empfohlen wurden neue, vordere Bremsbeläge, Bremsscheiben, Bremssättel und Schläuche. Der Kunde lehnte ab und fuhr weg. Der Kunde kam mit defektem Blinkerhebel, ohne es zu erwähnen. Nach dem Hinweis der Werkstatt und dem Reparaturvorschlag lehnte der Kunde ab und fuhr davon. Der Kunde sagt, die Vorderseite fühlt sich schwebend an. Der Kunde sagt, meine Servolenkung funktioniert nicht. Das ist die Spannrolle, die wir entfernt haben. Komplett fest oder tot? Weiß nicht, warum der Powerständer nicht ging. Der Kunde sagt, dass ein LKW mit Anhänger vor ihm fuhr und Reifenteile herumgeschleudert hat. Der Kunde fuhr mit 80 Meilen pro Stunde vorbei. Das war das Ergebnis. Ja, erstaunlicherweise hat eine Aluminiumstange verhindert, dass es den Kühler getroffen hat. Es hat nur die Stoßstange und einen Sensor beschädigt. Sie hielten es für ein Stück Reifen, bis sie zu Hause feststellten, dass es ein Teil der Felge war. Seine Hockeytasche liegt hier. Gestern waren es etwa 38 Grad. Riecht absolut wunderbar. Er meinte, sie ist einfach auf der Autobahn ausgegangen, also werden wir sie wohl mal starten und schauen. Lass uns mal unter die Haube schauen, okay? Ich dachte, es wäre nur schnell die Batterie oder der Generator, sowas in der Art. Wow. Wo kommt das ganze Öl her? Oh je. Also, ich glaube, dass ich habe das Problem gefunden. Ich bin mir nicht ganz sicher, was passiert ist oder was da drin kaputt ist, aber da sollte auf jeden Fall kein Loch sein. So. Beim Heimweg vom Bootcamp riss bei diesem Ford Ranger von 2005 die Hinterachse ab, als er über einen Bordstein fuhr. Ein GMC Terrain 2019 mit 146.000 Meilen wurde gebracht, nachdem der Kunde nach einem lauten Knall und allen Warnleuchten im Armaturenbrett stoppte. Sie ließen das Auto abschleppen, erwähnten ein Ölleck und baten die Werkstatt, es zu prüfen. Der Techniker stellte fest, dass das Ladeluftrohr wegen Ölverunreinigungen durch das defekte positive Crankcase, Ventilationsystem und den Turbolader geplatzt ist. Das Ölleck entstand, weil das positive Crankcase-Ventilation-System Ladedruck ins Kurbelgehäuse leitete. Die Werkstatt stellte fest, dass der Motor einen Liter zu viel Öl hatte. Auf die Frage nach dem letzten Ölwechsel sagte der Kunde, er habe wegen des hohen Ölverbrauchs nur noch nachgefüllt und lange keinen Wechsel mehr gemacht. Die Werkstatt hat das geplatzte Rohr repariert und ihnen geraten, das Auto zu verkaufen. Nach Einbau des neuen Hauptbremszylinders kam nach dem dritten Pumpen beim Entlüften keine Bremsflüssigkeit mehr zu den hinteren Bremsen. Beim Zerlegen stellte der Techniker fest, dass der Sekundärkolben komplett im Zylinder festsaß, und so sah der Zylinder in einem brandneuen Hauptbremszylinder aus. Alle Dichtungen waren ebenfalls schon am Zerfallen. Der Kunde gibt an, dass das Fahrzeug in einwandfreiem strukturellem Zustand ist. Braucht absolut nichts. Okay, ich weiß nicht, wo der Gutachter ist. Du kannst Clips, die du persönlich gefilmt hast, auf unserer Website justrolledinüt.com einreichen. Ich hoffe, dir hat dieses Video gefallen und überleg dir bitte, ein Like dazulassen oder zu abonnieren, falls du es noch nicht getan hast. Danke fürs Zuschauen.